Ich glaube, nächste Woche, da steht die Oberbürgermeisterwahl am 26. März an, das stimmt. Aber es ist, glaube ich, in zweierlei Hinsicht auch für die Ahmadiyya-Gemeinde eine sehr besondere Woche. Zum einen, weil ich Ihnen bis zum Ramadan, Ihnen und euch nächste Woche noch eine besinnliche Fastenzeit wünschen möchte. Eine gute Fastenzeit. Und nächste Woche ein gutes Fastenbrechen in der Hoffnung, dass all Ihre Gebete erhöht werden. Aber am 23. März nächste Woche, vor genau 100 Jahren, ist die Ahmadiyya-Gemeinde in Deutschland gegründet worden. Die Ahmadiyya-Gemeinde wird 100 Jahre alt. Und das ist, wie ich finde, ein sehr besonderer Anlass. 100 Jahre mit die älteste muslimische Gemeinde in unserer Stadt, in unserem Land. Und in diesen 100 Jahren habt ihr sehr vieles auf den Weg gebracht. Für die Gemeinde, für unser Land, aber vor allem auch für unsere Stadt. Und deswegen bin ich vor allem da, um Danke zu sagen. Weil mir das, was Sie jeden Tag predigen, Liebe für alle, Hass für keinen, sich nicht nur widerspiegelt in der Liebe zu den Mitmenschen, im Umgang zu den Mitmenschen. Vor allem spiegelt sich das auch wieder in der Liebe zu unserer Stadt, indem sie sich jeden Tag für unsere Stadt einbringen. Und dafür möchte ich von Herzen vielen Dank sagen. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Mir begegnet die Ahmadiyya-Gemeinde fast überall, auch im Sport, in der Jugendsozialarbeit. Wenn wir über Sauberkeit jetzt reden, wie wichtig das Thema Sauberkeit ist, das macht die Ahmadiyya-Gemeinde seit jeher, dass sie gut und vernünftig mit unserer Stadt umgehen, beim Frühjahrsputz, dass sie ein Auge auf das Umfeld haben, dass sie anspornen, gut mit unserer Stadt umzugehen. Das ist etwas, was keine Selbstverständlichkeit ist. Ich bin dankbar dafür, dass sie in den Sportvereinen, ich durfte schon Fußball spielen, gegen Teile der Ahmadiyya-Gemeinde. Sie bringen sich in Sport ein. Sie haben diese Räumlichkeiten mit dem Wohlfahrtsverband, der jetzt 2 Jahre alt ist, mit dem Angebot, das wir uns gewünscht haben, wo wir teilweise als Stadt viel Zeit gebraucht haben, haben sie innerhalb kürzester Zeit umgesetzt. Das kam im Stadtteil und der gesamten Stadt nicht nur gut an, sondern der Stadtteil und die Stadt waren ihnen und sind ihnen sehr, sehr dankbar für dieses Engagement. Und ich glaube, dieses Engagement zeichnet die Ahmadiyya-Gemeinde so stark aus, wie kaum eine andere Gemeinde. Weil die Gemeinden immer wichtiger werden als Anlaufstelle für die gesamte Stadt. Davon profitieren wir als Politik, weil sie Arbeit leisten, die wir teilweise gar nicht mehr leisten können und die mit Geld, glaube ich, nicht zu bezahlen ist. Weil es ums Zwischenmenschliche, um Empathie geht, für Menschen da zu sein, mit Liebe für die Menschen da zu sein. Und deswegen kann ich nicht oft genug Danke dafür sagen. Und deswegen ist es auch richtig, dass wir in guter Zusammenarbeit, jetzt beim Moscheebau beispielsweise im Frankfurter Westen in Sossenheim, dass wir dort auf einem guten Weg sind, dass die Bauvoranfrage positiv beschieden ist, dass der Friedhof am Heiligenstock genehmigt ist, dass sie weiterhin Anlaufstellen bieten möchten mit Jugendsozialarbeit. Ich habe positiv entnommen, dass sie Abiturienten, aber auch Studierende positiv auszeichnen für ihre Leistung, weil Bildung der Zugang zur Teilhabe ist, Bildung die Möglichkeit für Aufstieg ist in unserer Stadt, weil wir in unserer Stadt die Menschen nicht danach bewerten, woran sie glauben oder wo sie herkommen, sondern welche Chancen sie mitbringen. Jeder, egal wo er herkommt, woran er glaubt, dieselben Chancen haben soll in unserer Stadt, gleichberechtigt mit demselben Zugang, weil das die Grundlage für sozialen Frieden ist. Und diesen sozialen Frieden, für diesen sozialen Frieden kämpfen Sie als Gemeinde jeden Tag, seit mittlerweile fast 100 Jahren. Vielen Dank dafür. Lassen Sie uns gemeinsam auf eine gute Zukunft für unsere Kinder schauen, für unsere Stadt. Deswegen meine Bitte, nehmen Sie nächste Woche am 26. März Ihr Wahlrecht ernst, gehen Sie wählen. Weil wenn man nicht wählt, entscheiden andere mit ihrer Wahl über die Zukunft unserer Stadt. Und sie haben ein berechtigtes Interesse, dass Liebe für alle weiterhin für die Mitmenschen in unserer Stadt, aber auch für unsere Stadt gilt.
Deswegen meine Bitte, gehen Sie nächste Woche wählen als jemand, der weiß, wie es ist, über Bildung aufsteigen zu können, Chancen wahrzunehmen, andere Chancen zu ermöglichen. Und der selbst davon profitiert hat, dass Menschen im Verein mich unterstützt haben und mir eine Möglichkeit gegeben haben, Perspektive und Hoffnung. Lassen Sie uns Frankfurt gemeinsam eine Hoffnung geben. Am 26. März gehen Sie wählen. Ich würde mich über Ihre Unterstützung sehr freuen und bedanke mich für alles, was Sie für unsere Stadt leisten. Vielen herzlichen Dank. Achtung, wieder, wie letztes Mal. Nur diesmal wird es nicht online sein. Diesmal werden wir das unter Ihnen allen machen, oder? Ich werde von hier die Fragen stellen. Der Bruder ihn mit dem Mikrofon haben. Und ich werde die Frage wiederholen. Einmal in Deutsch, dann in Urdu. Dann werde ich jemanden dran nehmen, der sich melden würde. Dann würde ich den dran nehmen und dann wird der Mikrofon Ihnen gebracht. Die Antwort Ilham Gabur. Weiß das jemand? Und wenn jemand es weiß, dann will ich Sie bitten, sich zu melden. Und wir haben auch eben 2 Reden gehabt und es war in den Reden beinhaltet, die Antwort. So, genau. Wir geben uns kurz Zeit. Ich denke, die Leute überlegen sich noch. Ja. Da hinten der Bruder, der hat sich gemeldet. Ich denke 23. März 1989. Nein, das stimmt leider nicht. Aber wir reden hier von der ersten Offenbarung, ein Auserwählter zu werden. Und die Frage wurde auch beantwortet. Da hinten meldet sich jemand. April 1882. Ja, 1882 ist die richtige Antwort. Daher, ganz kurz, hier, 1882 ist die richtige Antwort. Da hieß der Muslim seine erste Offenbarung ein Auf. Wann gab der verheißene Prophet bekannt, dass er zum Mujaddid Erneuerer berufen wurde? Das war auch mit Sie heute da. उर्दू में सवाल ये है कि हज़रत मसीह मौऊद ने मुजद्दिद होने का दावा किस सन में किया? जी, दुरुस्त जवाब होगा। Die richtige Antwort lautet 1885 und ist auch die zweite Frage beantwortet. Ich würde auch die jüngeren Leute. Nein, das stimmt leider nicht. 1889. Es ist nicht sehr, sehr weit entfernt, aber es ist auch leider nicht die richtige Antwort. Wir gehen mal rüber zu noch einem Titel. Ich denke 1888. Auch leider halt. Noch eine Antwort, dann werde ich auch die Antwort dann sagen. Sie? 1891. Genau. In 1890 und in 1891. In 1890 gab der verheißene Messias bekannt, dass er der Messias ist. Und in 1891 gab er dann bekannt, der macht die Zugang. Also richtig beantwortet. Die Mondfinsternis von der Mondfinsternis. सवाल ये है कि चांद और सूरज ग्रहण की पेशगोई के मुताबिक चांद को किस तारीख को ग्रहण लगा? 1894. Genau, 1894 stimmt. Weiß jemand das genaue Datum auch? 4. April. 4. April ist leider nicht die richtige Antwort. Es war sehr, sehr nah. Trotzdem. के वक्त बहार है, वक्त बहार है, अब देखो आपके दर पे हमारे गुयार है, कुछ सफर हज़रते रसूल बरा हुआ
एक कतरा